Nur einer von ihnen kann in die Adlerburg eindringen. Das Bewegen der gesamten Einheit würde den Erfolg der Mission gefährden. Sobald Sie im Hof sind, finden Sie den Befehlshaber der Burgwachen, Hauptmann Meitig, und zeigen ihm Ihre gestohlenen Papiere. Wir haben einige Informationen von unserer Agentin vor Ort, mit der Sie sofort Kontakt aufnehmen müssen, Leutnant Elisabeth Salter. Sie arbeitet unter dem Namen Ulrike Burkhardt in der Burg. Der MI5-Codename und das Passwort, mit dem Sie sich identifizieren, lautet Aquitania. Salter hilft Ihnen, das Geheimarchiv zu finden, in dem die äußerst wichtigen Dokumente aufgehoben werden. Der Verlust dieser Dokumente wird bei der Führungselite Nazi-Deutschlands eine riesige Panik verbreiten. Sobald Sie die Dokumente haben, müssen Sie sofort mit Agentin Salter die Burg verlassen. Sonst ist das Leben von Ihnen beiden in Gefahr. Der Feind darf bei diesem Einsatz nicht Ihre wahre Identität erfahren. Gehen Sie vorsichtig und unauffällig vor. Die Mission ist gefährdet, wenn Sie offen von Schusswaffen Gebrauch machen. Wenn der Feind herausfindet, was Sie vorhaben, lässt er Sie nicht entkommen. Viel Glück. Gut. Für die Mission brauchen mer nur en Mann. Und soweit ich weiß, müssen mer den Rucksack weg tun. So, die Granaten da mal weg. Jetzt haben mer Munition für die Knarre haben mer nicht. Aber das macht nix. Gut, das ist die Operation Herausforderer, der Makler. Ich habe die Munition. Hier sind die Papiere. Einen Moment. Stadtfeld ist dafür zuständig. Er ist in der Arkade auf der anderen Seite der Tür da. Warten Sie, ich sag ihm Bescheid. Herr Hauptsturmführer, die Munition ist da. Ich schicke den Fahrer mit den Papieren. Jawohl. Sie können jetzt gehen. Gut, erstmal dann mal die Knarre weg. Und speichern. Gut, wie gesagt, ist das eine der schwersten Missionen von Hidden and Dangerous, weil man ständig von irgendjemandem erkannt wird. Aus was für einem Grund auch immer. Gut, wir müssen da die Papiere abgeben. So, wo ist der Herr? Die Papiere sind in Ordnung. Gehen Sie zum Lagerhaus und warten Sie, bis die Soldaten alles entladen haben. Gut, gehen wir mal um. Schicken Sie zwei Männer in den Hof. Wir müssen den Laster entladen. Und ich hoff, unser kennt keiner. Bis jetzt noch nicht. Gut, ich glaub, man darf auch keinen Rucksack dabei haben. Den haben wir ja davor schon abgelegt. Nochmal speichern. Jetzt kommen nämlich die zwei Typen. Und enttarnen uns hoffentlich nicht. Was sollen wir tun? Die Kisten kommen wieder an die Wand da. Gut. Gut. Schleich di. Der erkennt uns hoffentlich auch nicht. Bis jetzt nicht. Noch ein bissel Gas geben. Da ist keiner erinnert. Wir müssen ja jetzt zur Ulrike um. Die führt uns dann ins Archiv. Das ist da drin. Ihre Loyalität. Loyalität schon oft unter Beweis gestellt. Diesmal steht einiges auf dem Spiel. Ich würde ja Skorzeny schicken, aber es ist nicht meine Entscheidung. Bis jetzt hat uns noch keiner erkannt. Und jetzt müssen wir da rein. Und da müsst Ulrike auf uns warten. Aquitania! Oh, Sie sind's. Ich wusste nicht, wann Sie kommen würden. Kommen Sie schnell mit. Ich bring Sie zum Archiv. Gut, ab mit dir. So, der Agentin Salter darf nix passieren. Oh, da können wir genau an denen vorbei. Weil noch dürfen wir nicht ballern. Das kommt erst nachher, wenn wir die Flucht antreten. Oder ist es ein anderes Archiv? Sortieren Sie die Ordner und schreiben Sie Ihre Nummern auf. Jawohl. Fangen Sie sofort an. Ich brauche die Liste bei der Besprechung morgen und hätte sie gern schon heute Abend. Jawohl. Was ist mit den Kisten, die gerade angekommen sind? Nicht auspacken. Oh, da ist noch einer. Nur Empfangsschein abstempeln. Sonst noch was? Nein. Da werden wir jetzt dann flüchten. Dann geht's so ganz schön ab. Und Munition haben wir nicht viel. Ich habe solchen Hunger, ich könnte ein ganzes Schwein essen. Heute Abend hast du die Gelegenheit. Der Koch hat ein paar Schweine aus dem Dorf geholt. Und aus der Kneipe. Nehmen Sie, was Sie brauchen, und dann lassen Sie uns abhauen. Dieser Ort ist zu gefährlich. Das ist mir schon bekannt. Ach, da ist es. Da sind die Dokumente. Schnell, zum Tor! Oh, jetzt haben wir's. Alle an der Backe. Feindkontakt! Zu was für ein Tor? Was steht da? Oh, ein Helmut. Feind! Er ist tot. Folgen! Oh, oh, oh. Das war nicht gut. Gut, also nochmal Dokumente nehmen. Schnell, zum Tor! Folgt mir! Warte mal. Nimm mal mit. Und Munition. Nochmal wieder net gespeichert. Es is a schwere Mission, vor allem dann bei der Flucht. Folgen! Oh, des schaffen mer net. Weil wir aa die Tante dabei haben.